السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हमारा ये दावा है कि अहमदियत ने इंशाअल्लाह ताला दुनिया पर वाला बना है. Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Huzur Abdas. इस्लाम से कोई अलग चीज नहीं. Es ist unsere Ankündigung, dass die Jamaat Ahmadiyya, die Ahmadiyya als Bewegung in der ganzen Welt verbreitet sein wird. Und Ahmadiyyat ist nichts anderes außerhalb des Islam. Ahmadiyyat ist die wahre Form des Islam. Egal wie sehr die Feinde gegen uns ihre Pläne schüren und behaupten, wir wären nicht Muslime, aber die praktische das praktische Zeugnis unseres allmächtigen Gottes zeigt uns, dass er mit uns ist. Und die Welt, wenn sie irgendwo die wahre Form der islamischen Lehre finden kann, dann kann sie nur durch den wahren und echten Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erhalten. Von demjenigen, den entsprechend seiner Versprechen für die zweite Verbreitung des Islam hervorgebracht hat und durch den der Islam in einer neuen Form wieder aufblühen wird. Seien es jetzt die islamischen Länder oder die nicht-islamische Welt. Die wahre Form des Islam, der islamischen Lehre und die Botschaft des Islam, diese Aufgabe, diese Botschaft zu verkündigen, hat Allah verheißen und festgelegt, dass es durch die Hände des wahren Dieners und Liebhabers des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschehen wird. Die Muslime, unter den Muslimen ist das die auserwählte Gemeinde. Vor 2 Tagen, sagt Huzur, war in der Los Angeles Times in der Zeitung, da war eine Journalistin von denen da und sie fragte, so viele Menschen wissen gar nicht über sie in den Vereinigten Staaten. Wie kann die Botschaft des Begründers oder die wahre Botschaft des Islam in diesem ganzen Land verbreitet werden? Und Huzur sagt, ich habe ihr erklärt, es ist nicht die Frage Amerikas,
In Amerika und in der restlichen Welt werden wir eines Tages eure Herzen gewinnen oder die Herzen eurer Nachfahren gewinnen und sie zum Islam bekehren. Es war ich hatte gewisserweise, sagt Hazur, ein gewisses Unbehagen, dass sie das falsch auffassen und schreiben. Aber Hazur sagt, ich habe bereits das Interview gelesen und es wurde in der richtigen Form, mit der richtigen Wortwahl wiedergegeben. Die Wahrheit ist, dass Allahs Schicksal, Vorausbestimmung, so wie es für alle anderen Propheten gegolten hat, auch für den verheißenen Messias a.s. gilt. Und das ist sein Versprechen. Und Hazur sagt, so wie ich bereits erklärte, ist das praktische Zeugnis Allahs auf unserer Seite und jedem Moment sehen wir die Zeichen dessen. Und wir sind davon überzeugt und standfest, dass Allah in den Worten des Koran festgelegt hat, dass Allah ja schon vorausbestimmt hat, dass seine Menschen, das sind die Worte, also Allahs im Koran, dass seine Menschen zum Schluss obsiegen werden. Und so hat Allah den verheißenen Messias in diesem Zeitalter die Prophezeiung gemacht. Und auch gewiss wird Allah dies umsetzen lassen. Denn er ist es, der in diesem Zeitalter die Botschaft des Koran in der ganzen Welt verbreiten soll und dafür auserwählt worden ist. Es ist unmöglich, dass Allah, um seine Lehre, um seine Botschaft zu verbreiten, seinen Auserwählten nicht unterstützt. Der verheißene Messias a.s. erklärt, Gott hat von Beginn an festgelegt und festgeschrieben und hat es als sein Gesetz oder seine Praxis festgelegt, dass er und seine Propheten immer die Oberhand haben werden. Ich bin heute entsandt, schreibt der verheißene Messias, ohne eine neue Behauptung, ohne eine neue Lehre, ohne eine neue Botschaft, sondern mit der Botschaft, mit der Lehre und dem Namen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ich bin ihm unter ihm und so wie es seit alters her, seit der Zeit von Adam und der Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Praxis Allahs war, dass dieser Vers vollendet wird, ist es auch heute so. Der verheißene Messias sagt, werden diese Menschen durch ihre falschen Absichten das wahre Versprechen Gottes stoppen können. Das ist das Versprechen, was bereits für alle Propheten vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam schon in Erfüllung gegangen ist. Gewiss nicht. Also sagt, ich habe diesbezüglich nicht mal den kleinsten Zweifel und ein wahrer Ahmadi kann keinen Zweifel diesbezüglich haben. Nauzubillah wird die Jamaat zu keiner Zeit von der Bestätigung und von der göttlichen Führung fernbleiben. Oder es ist für jeden Ahmadi es soll für jeden Ahmadi klar sein, was heißt es, die Oberhand zu gewinnen, verbreitet zu sein. Heißt es, alle Regierungen in die eigene Hand zu bekommen? Oder soll es die Mehrheit der Menschen sein, deren Herzen gewonnen ist? Das kann auch eine Form der Oberhand sein, des Ausgezeichnetseins, aber
Dieses Versprechen wird auf mindestens zwei Art und Weisen erfüllt. Ein Teil dessen ist in dem Zeitalter, in der Zeit, wo der Prophet selbst lebt, und eins, was nach dem Propheten, wo er schon vergangen ist, wo er bereits verstorben ist, eintritt. Es wird gesät, der Baum wird gesät zu dieser Zeit, aber der wird später erst, entfaltet sich erst später. Der verheißene Messias, a.s. hat erklärt, dass diese Zeit dann kommt, wenn Allahs Wille auf der Welt errichtet ist und niemand sich dem entgegensetzen kann. Und genau auf diese Art und Weise zeigt Allah mit lebendigen Zeichen seine Wahrhaftigkeit und den Weg der Erlösung, den Allah für die Menschen sehen möchte, den seht er durch den Propheten selbst. Die Überlegenheit oder das Oberhandgewinnen durch den Propheten ist genau das, dass er beweisen kann unter den Menschen, dass es einen Gott gibt, dass die Beweise, die der Prophet uns liefert, echt sind und von einer besonderen Nähe und Unterstützung des allmächtigen Gottes ihm zuteil geworden sind. Und niemand kann sich dem entgegensetzen. Dann werden andere Zeichen gezeigt in seiner Bestätigung, die auch wahrhaftig sind. Und ohne Zweifel sind die Feinde in der Feindseligkeit ungebremst. Aber die Zeichen und die Beweise, die Argumente können sie nicht widerlegen. Die Feinde des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die versucht haben, im Leben oder in den Fußstapfen ihrer Urväter zu treten. Sie hatten kein Argument. Es war bloß ein eiserner Wille in einem falschen Weg. Die Zeichen, die dem verheißenen Messias a.s. in unserer Zeit zuteil geworden sind, die sind unvergleichbar größer als all die Argumente, die die Feinde entgegenbringen. In seiner Zeit ist die Sonnen- und Mondfinsternis gezeigt worden. Vorher haben viele sogenannte Ulema und Gelehrten der islamischen Welt danach gefragt und gefordert, wo bleibt das Zeichen? Und als das Zeichen gezeigt wurde, haben sie trotzdem nicht geglaubt. Dann sind die Zeichen der Erdbeben und viele andere Zeichen. Wenn diejenigen, die nicht glauben wollen, die werden nicht glauben. Allerdings sind vernunftbegabte, rechtgeleitete Menschen in diese Gemeinde eingetreten und sie treten weiterhin ein. Und der Samen, den der Prophet sehen soll, er sät ihn, er setzt ihn ein. Die wahre Lehre, die er der Welt verkünden soll, die verkündet er. Und diese Lehre zeigt die Wirkung mit der Zeit. Das genau geschah entsprechend der Versprechen des allmächtigen Gottes mit dem verheißenen Messias, und der von ihm gesäte Samen ist nach der entsprechenden Zeit als Pflanze sichtbar geworden und wird auch heute sichtbar. Ohne Zweifel waren das einige 100.000 Menschen in seinem Leben, die zu seinen Lebzeiten in die Gemeinde eingetreten sind. Allerdings war es eine Serie und nicht zählbare Kontinuität von Zeichen. Und keiner konnte sich intellektuell und geistig mit ihm messen und ihm gegenübertreten. Aber die andere Form der Manifestation der Allmächtigkeit Gottes wird nach seinem Ableben sichtbar. Und das ist eine fortwährende, kontinuierliche Sichtbarwerdung der Zeichen Allahs. Wenn der
Feind sieht, der Prophet ist verstorben, das ist derjenige, der diese Behauptung aufgestellt hatte, und er ist jetzt nicht mehr unter uns. Jetzt könne der Feind auf eine andere Art und Weise seine Gemeinde in seinen Einfluss und seinen Bann bringen oder der Gemeinde Schaden zufügen. Oder vielleicht um mit verschiedenen Ideen die Gemeinde zu beeinflussen und diese Gemeinde zu schwächen, weil es wohl möglich aus der Sicht des Feindes niemanden mehr gibt, der auf diese Gemeinde aufpasst. Das ist der Gedanke des Feindes. Aber der verheißene Messias, a.s.w., nach dem Ableben des verheißenen Messias, a.s.w., haben die Feinde genau dies gedacht. Allerdings hat der verheißene Messias, a.s.w., bereits so im Voraus dies angekündigt und erklärt, dass seine Gemeinde, dass seine Botschaft Überhand gewinnen wird und genau in Entsprechung der Zeichen, wie sie bei den früheren Propheten gezeigt wurden, auch in seiner Zeit diese Zeichen gezeigt werden. Er erklärte, seid nicht betrübt, wenn ich versterbe und nicht mehr unter euch weile. Der Samen, den ich gesät habe, schreibt der verheißene Messias, der wird wachsen und gedeihen und wird ein System, unter einem System von der zweiten Manifestation der Allmacht Gottes geschützt bleiben. Und damit wird die Überlegenheit dieser Gemeinde den anderen gegenüber im Leben des Propheten und nach dem Ableben in Erfüllung gehen. Genau auf diese Art und Weise hat die Jamaat Ahmadiyya in Entsprechung der Versprechen, der Erfüllung der Versprechen an den verheißenen Messias den zweiten Teil dessen bereits gesehen. Ohne Zweifel wird diese Entwicklung fortwährend sein, sowohl in der Qualität als auch in der Anzahl, in der Quantität. Und wir sehen das heute, dass dies geschieht. Aber der verheißene Messias a.s.w. hat auch unsere Verantwortung diesbezüglich genannt. Auf welche Art und Weise wir Teil dieser Überlegenheit sind und darin partizipieren können. Und die Verantwortung ist genau die, die der Koran uns diesbezüglich gelehrt hat. Schreitet voran in der Gottesfurcht, bessert euch in euren Taten, prüft euch sowohl in eurer Praxis als auch in der Spiritualität, im spirituellen Niveau. Und dieses System, die Mission, die dem verheißenen Messias anvertraut wurde, erfüllt sie. Der verheißene Messias a.s.w. hat in der Gefolgschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu in der ganzen Welt die Botschaft und die Lehre des einzigen Gottes verbreiten wollen und die Welt von den Götzen befreien wollen. Er schreibt, dass der Herr, dass Gott möchte, seien es die Seelen in Europa oder in Asien oder in anderen Teilen der Welt, zur Einheit Gottes gesammelt werden unter einem Glauben. Das ist das Ziel des Herrn. Für das Ziel wurde ich geschickt. Ihr sollt euch darum bemühen, dieses Ziel zu erreichen, allerdings mit Milde und Gebeten. Das heißt, die Dinge, die notwendig sind, um die Menschen unter der Einheit Gottes, unter einem Glauben zusammenzubringen, das ist das Vermitteln der Information, was wir Tabligh nennen. Das andere ist
das eigene moralische Niveau zu erhöhen. Und heute muss jeder einzelne Ahmadi, jeder einzelne Mensch, der sich dafür hält, dass er mit dem Feisal Messias a.s. verbunden ist, diese Verantwortung erkennen, damit er diese Verantwortung erreichen kann, damit er ein Teil der Erfüllung dieses Versprechens an Allah, von Allah werden kann. Ohne Zweifel sind die Zeichen und die Unterstützung Allahs mit der Gemeinde gewesen. Und auch heute sehen wir die entsprechenden Früchte davon, wenn wir auf der anderen Seite unsere Partizipation prüfen und sehen, wie viel wir daran beigetragen haben, ist es vielleicht ein Tausendstel oder ein Hunderttausendstel dessen. Aber Allah hat uns unsere Verantwortung übergeben und der Feisal Messias hat unsere Aufmerksamkeit darauf gelenkt. Wenn jeder Einzelne unter uns nicht dies erkennt, dann kann er nicht der Erbe der Segnungen und der Gnade Allahs werden, die damit verbunden sind, die mit der Erfüllung dieser Versprechen des allmächtigen Herrn verbunden sind. Die Früchte, die wir heute sehen, sind nicht ausschließlich sind nicht hier sichtbar, weil wir uns angestrengt haben, sondern weil es die Segnung und die Gnade Gottes ist. Es ist der Gott, der seine Heiligen hochschätzt und all seine Versprechen in außergewöhnlicher Art und Weise erfüllt. Und er schwächt den Feind auf eine nicht dagewesene Weise. Und der Erfolg ist mit der Gemeinde seiner Auserwählten. Allah hat über die Besonderheiten dieser Menschen, die sich anstrengen, an einer Stelle im Koran geschrieben oder gesagt, Man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Und wer kann besser sein in der Erklärung als derjenige, der zu seinem Herrn ruft und sagt, ich bin von denjenigen, die gehorsam sind. Das heißt, Dawat ilallah und Tabligh und auf seine eigenen Taten zu achten, Rechtschaffenes zu leisten, die Pflichten und die Rechte Allah gegenüber und die Pflichten den Menschen gegenüber zu erfüllen und eine vollständige Gehorsamkeit unter der Lehre des allmächtigen Gottes und auch seinen Freunden und nahestehenden Menschen all ihre Rechte beizumessen. Das alles kann so lange nicht erfolgreich sein, solange das nicht in Entsprechung der Lehre von Allah geschieht. Und solange man nicht die Akzeptanz Allahs mit berücksichtigt. Wenn ein Ahmadi in den Ijlasat und den Ijtama'at erklärt, dass er die Religion, dass er den Glauben über dem Weltlichen stellen wird, nur dann, wenn er dies umsetzt, können die Menschen auf uns aufmerksam werden. Und wenn die Khulafa die Welt herausfordern, und wenn, so wie ich, sagt Hazur, das erkläre, dass wir ohne zu zögern, ohne dass wir schwach werden, die Botschaft Gottes an alle Menschen weitertragen werden und dass wir eines Tages alle Menschen, indem wir ihre Herzen gewinnen und vom Islam überzeugen können. Es heißt, dass
dass der Einzelne und dass die Mitglieder der Jamaat das Niveau ihrer Spiritualität in Bezug auf ihren Taten und in ihrer Religiosität nicht nur aufrechterhalten, sondern weiterentwickeln. Und dass sie die Mission des verheißenen Messias, Islam, fortführen. Ohne Zweifel hat Allah erklärt, dass unter euch jemand sein soll, eine Anzahl von Leuten sein soll, die die Lehre und die Botschaft der Religion, des Glaubens lernen sollen und verbreiten sollen. Aber jeder Mu'min, jeder einzelne Rechtgeleitete, ist dazu angehalten. Wir haben Muballighin, aber nicht in ausreichender Zahl, da können wir nicht warten. Nicht darauf warten, dass sie vorbereitet werden, dass sie ausgebildet werden und nur dann das Tabligh angefangen werden kann. Das Tabligh, die Verbreitung der Botschaft, bedarf von überall verschiedener Gruppen, die die Botschaft Allahs weiter voranbringen und verbreiten. Es ist die Gnade Allahs, dass in allen Ländern es Mitglieder der Jamaat, also Gruppen gibt, die ihre Zeit für Tabligh opfern und auch einen gewissen Eifer dafür haben. Auch in den Vereinigten Staaten gibt es solche Menschen. Gewiss wird auch gesagt, aufgrund der neuerlichen Krisensituation und der wirtschaftlichen Schwäche in den letzten Jahren sind viele Menschen darauf angewiesen, mehr zu arbeiten als sonst. Aber hier gibt es auch die Menschen, die den Glauben vor der Welt, vor dem Materialismus vorziehen. Und für sie gibt es natürlich auch extra Gebete. Hasu sagt, ich habe viele Leute auch gesehen und sie habe ich getroffen und sie haben einen kleinen Einzelhandel oder sie haben mobile Stände, aber sie haben an diesem Ort, wo sie arbeiten, auch Tabligh aufrechterhalten. Deren Stand, wo sie etwas verkaufen, ist die Möglichkeit für sie, wo sie Tabligh machen. Vorher hatten sie die Fragen gehabt, wo kriegen wir unsere Literatur her? Und darüber haben sie vielfach sich beschwert. Aber als wir uns jetzt darum bemüht haben, haben sie fortwährend Literatur erhalten. Und jetzt fragen sie danach, und das ist ihre Bitte dafür, das ist deren Eifer, deren Engagement dafür, dass sie schnellstmöglich jemanden brauchen, der Spanisch spricht, der einen tiefen religiösen Einblick hat, dass wir einen solchen Muballigh benötigen für die Hispanics. Die Jamaat bemüht sich darum, auch einen Muballigh zur Verfügung zu stellen. Aber wenn die Jamaat solch ein Bedürfnis haben, dann sollen diese Gemeinden auch versuchen, unter ihren Jugendlichen, unter ihren Kindern einen solchen Eifer zu entbrennen, dass sie ihr Leben für die Jamia Ahmadiyya zur Verfügung stellen und dass sie sich dort ausbilden. Und dass sie entsprechend der lokalen Atmosphäre, dem Diskurs, dem öffentlichen Diskurs an dem einzelnen Ort und den sprachlichen Bedürfnissen dieses Ortes das Tabligh machen können. Dieser Eifer für die Tabligh ist nicht nur unter den alten Ahmadis, sondern auch unter den jungen Ahmadis. Auch ein Neu-Ahmadi, der in dem Gebiet hier B-Point lebt, er hat mich getroffen, er war sehr eifrig gewesen und hat gefragt, wie kann man diese Menschen hier, die spanischer Herkunft sind und Spanisch sprechen als Muttersprache, wie kann man sie erreichen? Wie kann man die Botschaft des Islam an sie bringen und so schnell wie möglich an den Mann bringen? Er sagte, ich habe 40% von der Bibel im Kopf und jetzt lerne ich gerade die Argumente des Koran. Und auch für diejenigen ist das eine Botschaft, auch ein Beispiel für die alten Ahmadis, die nicht darauf achten. Er erklärte,
er lernt die Argumente, die Art und Weise, wie der Koran die einzelnen Themen beleuchtet. Und er stellt fest, dass die Menschen sich vom Christentum entfernen. Sie entfernen sich nicht von Glauben. Sie suchen Gott. Sie entfernen sich nicht von Gott. Und um genau dieses Bedürfnis zu befriedigen, müssen wir in Vorschein treten, um diese Menschen nahe zu Gott zu bringen. Wir müssen sehr viel Tabligh machen dafür. Also sagt, ich habe seinen Eifer gesehen und auch meine Aufmerksamkeit wurde darauf gelenkt. Und deswegen habe ich mit Injaz bereits diesbezüglich ausführlicher gesprochen und dann auch mit Amir Sahib diesbezüglich gesprochen. Aber wenn die Unterorganisationen entsprechend mit dem Programm der Jamaat zusammenarbeiten und in einzelnen Gegenden, wo bereits angefangen wurde, noch mehr arbeiten, dann kann man in diesem Gebiet unter den Leuten, die dort seit längerem schon wohnen, die Botschaft des Islam und der Islam Ahmadiyya bringen. Das ist eine essentielle Notwendigkeit. Viele fragen sich, es ist nicht mehr bloß notwendig, die Leute zu erreichen mit der Botschaft, sondern noch viel mehr. In Guatemala zum Beispiel, von dort ist ein Ahmadi hier. Er ist auch Da'i ilallah. Er erklärte, wir brauchen Literatur und einen Muballigh in der Form der spanischen Sprache, wie sie vor Ort gesprochen wird. Und die Literatur wird in Spanien geschrieben, allerdings ist diese Form des spanischen Dialekts etwas anders. Und als Hazur sagte, benutzen Sie die Botschaft, benutzen Sie die Literatur von dem Ort, wo schon Spanisch übersetzt wird und von dort in Europa, wo das herkommt. Und er erklärte, nein, denken Sie bloß an diese 40 Millionen in dem einzelnen Land. Wir haben hier 400 Millionen spanisch sprechende Menschen. Und es ist jetzt sichtbar, dass in der weiten Welt die Botschaft Allahs mehr und mehr Fuß fasst. Es ist ein Wind losgetreten, auch in Kalifornien, sagt er so, hat eine gewisse Mehrheit von denjenigen, die hier aufgewachsen sind, die hier leben, sie suchen nach einem Glauben, nach einem Gott. Für diese Gegenden müssen wir ganz besondere Programme entwerfen. Und jeder Einzelne, der hier Verantwortung hat, soll dieser Verantwortung gerecht werden. Nutzen Sie die Literatur, die vorhanden ist, und versuchen Sie schnellstmöglich entsprechend der lokalen Sprache die Literatur so weit umzuschreiben. Meine Gedanken, dass hier das Feld für die Jamaat Ahmadiyya offen ist, habe ich ganz besonders, sagt er so, dann bemerkt, als von Anjum Sahib ein Brief mich erreichte, wenige Tage bevor ich hierher gekommen bin, als er über einen Traum von Hazrat Khalifatul Masih Rabi, dem 4. Khalifen, Rahmatullah alayh, verwiesen hat. Das hat Hazur einmal in einer seiner Khutbah erklärt gehabt. Und er sah, dass eine große Gruppe von Ahmadis zusammengekommen ist, und es ist eine große Gegend, die so aussieht wie Los Angeles, wo Hazur, der Khalifatul Masih Rabi, gesagt hat, die Gegend sah aus, als ob es in Los Angeles wäre, vom Gefühl her.
Die Zeichen dessen werden genau dann gezeigt, wenn die Menschen sich auch diesbezüglich anstrengen. Das ist die Vorhersehung Allahs, dass er seine Versprechen dem verheißenen Messias gegenüber, die er gegeben hat, erfüllen wird. Möchten wir Teil dieses Versprechens und der Erfüllung dieses Versprechens sein, dann ist jeder einzelne Ahmadi, der hier lebt, dazu aufgerufen, dass er seine Gedanken dementsprechend umformt, was Allahs Vorsehung für ihn vorgesehen hat. Viele denken nicht weit genug und denken, das sind doch weltlich ausgerichtete Menschen, sie brauchen Gott nicht. Hier ist die größte Filmindustrie der Welt. Hier sind so viele andere Formen der Gottlosigkeit. Aber eine große Gruppe hier, die hier lebt, wartet auf uns, sagt er so. Also sagt, soweit ich denke, festigt sich das in meinem Herzen, dass es nicht weit ist, dass in den Vereinigten Staaten, es ist nicht unwahrscheinlich, dass die Veränderung, dass die Revolution der Ahmadiyya von diesem Flecken der Vereinigten Staaten losgetreten werden wird. In diesem Zusammenhang ist es notwendig, dass die Jamaat diesbezüglich ein Programm entwirft und wenn sie schon ein Programm hat, eine Ausrichtung hat, es vollführt, es umsetzt und genau so sollen auch die Unterorganisationen arbeiten. Jeder einzelne Ahmadi, der hier lebt, nicht nur aus dem Staat hier, sondern jeder Ahmadi, der im ganzen Bundesstaat lebt, ist durch sein Eid, sein Gelübde des Bayat dazu verpflichtet, dass er die Verantwortung, die Allah ihm auferlegt hat, die Menschen zu ihm zu rufen und auch die vollständige Gehorsamkeit und das Erfüllen, das praktische Erfüllen seines Glaubens durch die entsprechenden Taten, dass er dies leistet. Wir müssen uns anschauen, was erwartet der verheißene Messias Islam von uns? Wie möchte er uns sehen? Nur zu sagen, wir sind weltlich ausgerichtet, wir sind schwach, für uns reicht das aus, dass wir Bayat gemacht haben. Das wird uns nicht davor bewahren, dafür Rechenschaft ablegen zu müssen vor Allah. Ahmadi-Muslime sind im Gegensatz zu den anderen Muslimen durch das Bayat, durch das Gelübde an den verheißenen Messias in einer besseren Situation und sie sind geschützt in einer gewissen Art und Weise. Aber der wahre Mu'min, der wahre rechtgeleitet ist, derjenige, der Schritt für Schritt erfolgreicher wird, der in jedem Moment darauf bedacht ist, sich zu entwickeln und von der sichtbaren Gehorsamkeit sich entfernt hin zu der vollkommenen spirituellen Gehorsamkeit. Es sind hier viele Ahmadis, deren Vorfahren haben jenseits des Glaubens auch, des reinen Glaubens auch sehr viel dafür getan, dass die Botschaft des Glaubens auch an andere herangetragen wird. Und deren Nachfahren sind auch dazu verpflichtet, in deren Fußstapfen zu treten. Wenn deren Wünsche erfüllt werden, dann werden sie diejenigen sein, die deren Duas, deren Gebete erben dürfen. Prüfen Sie, Sie müssen die Pflicht, die ihnen durch ihre Vorfahren auferlegt worden ist, erfüllen. Unter uns sind auch die Ahmadis hierher gekommen, die in ihrem eigenen Land nicht leben konnten
deren Lebenssituation war dort nicht zufriedenstellend und sie sind in die westlichen Länder ausgewandert, einschließlich den Vereinigten Staaten. Und diese westlichen Länder erlauben es ihnen ausschließlich, weil sie Ahmadi sind, hier Fuß zu fassen und leben zu dürfen und dann auch die entsprechende Staatsbürgerschaft zu erlangen. Sie sind vor all den Schwierigkeiten geschützt. Sie sind hierher gekommen, weil sie Mitglied der Jamaat Ahmadiyya sind. Und genau dies verlangt danach, dass sie auch ein Vorbild dafür sind, was praktisch Ahmadi sein heißt. Also sagt, ich möchte Ihre Aufmerksamkeit darauf lenken, dass die Asylsuchenden und die Flüchtlinge, die hierher gekommen sind, weil sie keine Arbeit finden, natürlich sollen sie Arbeit suchen, aber jeder, der freie Zeit hat, soll Literatur nehmen, in die Hand nehmen und versuchen, Tabligh zu machen. Sitzen Sie nicht zu Hause, dadurch werden Sie noch mehr Depressionen erleiden. Sie werden davor gefeit bleiben, in den Depressionen zu verfallen. Und gewiss wird Allah Ihre Situation auch bessern. Also sagt, ich möchte zusammenfassend erklären, was für eine Gemeinde der verheißene Messias sehen wollte, welche Erwartungen er an uns hatte. Als erstes hat er erklärt, diese Gemeinde wurde gegründet, damit unter den Menschen der Glaube an Gott vermehrt wird, intensiviert wird. Im Koran heißt es diesbezüglich, dass man den Glauben erst dann festigen kann und intensivieren kann, vertiefen kann, wenn man informiert ist. Wir müssen all die Literatur, die der verheißene Messias a.s. uns hinterlassen hat, lesen. Wenn wir sie nicht lesen, dann sind wir diejenigen, die Schwäche zeigen im Glauben, weil wir es nicht schaffen, dieser Pflicht nachzukommen. Die zweite Quelle der Gotteserkenntnis sind Zeichen, göttliche Zeichen. Ein göttliches Zeichen von Allah an den verheißenen Messias war, dass viele Menschen verschiedener Herkunft zu dir kommen werden. Und wir haben diese Zeichen bereits in seinem Leben gesehen. Und in jeder Jalsa, jedes Jahr sehen wir genau diese Zeichen in Erfüllung gehen. Und auch heute sehen wir dieses Zeichen in Erfüllung gehen, dass von verschiedenen Teilen der Welt, dieses Landes viele Menschen viel Geld dafür ausgegeben haben, hierher zu kommen, nur mit der Absicht, dass sie den Kalifen treffen wollen, der zu dem Zeitpunkt hier anwesend ist. Die haben eine lebendige Beziehung zum Khilafat. Wenn einer das Auge dazu hat, es zu sehen, wenn einer das Auge dazu hat, dies zu prüfen und zu erkennen, und jedes Herz, jeder Geist, der sich damit beschäftigt, sich das vor Augen führt, dann wird die Wahrhaftigkeit der Gemeinde bestätigt und fortwährend bestätigt. Der verheißene Messias hat erklärt, dass ein wahrer Ahmadi durch das Bayat die Liebe zum allmächtigen Gott intensiviert bekommt. Der verheißene Messias sagt, der wahre Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erscheint mit der Aufgabe, dass unter seiner Gefolgschaft die Liebe zum allmächtigen Gott mehr wird, gemehrt wird. Und die rechtschaffenen Taten, die Allah uns im Koran auferlegt hat, sind wir diejenigen, die diese Taten vollbringen?
Suchen wir danach nach den Möglichkeiten, dies zu vollbringen? Wenn nicht, dann sind wir noch nicht in der Stufe vorgelangt. Wir sind noch in der Stufe von Aslamna. Allah erwartet von uns, dass wir uns in unserem Glauben festigen. Und Allah erwartet von uns, dass wir uns in unserem Glauben verbessern. Die Glaubenstiefe erhöhen. Nur dann wird Allahs Beistand und Hilfe bei uns sein und wir werden nur dann erfolgreich sein. Der Vers Messias schreibt, all das, was diese Gemeinde und was wir sind, dann wird Allahs Beistand und Hilfe bei uns sein, dass wir auf dem wahren Weg, den Pfad der Erlösung entlanglaufen, dass wir aber nur dann, wenn wir die heilige Lehre des Koran befolgen, auch in den Taten das umsetzen, dass wir nicht nur sprechen darüber, sondern dass wir auch es ins Praktische umsetzen. Wenn wir dies so schaffen, auch wenn die ganze Welt versucht, uns auszurotten, kann niemand es schaffen, denn Allah wird mit uns sein. Die Ungläubigen haben bereits ihren Kontakt zu Allah verloren. Wenn wir ihn auch verlieren, dann wird er uns untergehen lassen. Jeden Einzelnen. Allah warnt, wenn ihr nicht gottesfürchtig seid und wenn ihr nicht großen Anteil an der Rechtschaffenheit, an den rechtschaffenen Taten teilhabt, dann werdet ihr noch mehr bestraft als die anderen. Seid nicht eingebildet, dass ihr Bayat gemacht habt, das Gelübde abgelegt habt. Solange ihr die wahre Form solange ihr nicht, Allah ist mit niemandem von euch verwandt, er hat mit niemandem Milde, der nicht ihn erkennt und hochachtet. Das Bayat und euer Glaube allein wird den Einzelnen nicht helfen, wenn nicht die Taten dem folgen. Und der Vers Messias a.s. schreibt weiter, nur von Schlechtigkeiten sich fernzuhalten ist nichts Besonderes. Darauf soll die Gemeinde sich nicht beschränken. Nein, sie soll versuchen, die wahre Form der Rechtschaffenheit zu finden und nutzen sie dafür Dua, unterlassen sie die Schlechtigkeiten und Sünden und vollbringen sie rechtschaffene Taten. Einseitigkeit reicht nicht und deswegen ist es notwendig, dass sowohl Integrität zwischen dem Glauben, dem Gesagten und den Taten vorhanden sein muss. Diesbezüglich erklärt der Vers Messias, nutzen Sie Milde, um die Botschaft zu verbreiten. Und es ist mein Hinweis, versucht mit Ernsthaftigkeit, Milde, aber auch einer gewissen Heiligkeit und Standfestigkeit diese Botschaft zu verbreiten. Das kann nur dann sein, wenn unsere Herzen und unsere Praxis, wie wir uns geben, wie wir uns präsentieren, eins sind. Wie wir denjenigen, die neu zu uns kommen, in uns integrieren, indem wir ihnen die wahre Form der Lehre des Koran und des Islam erklären.
wenn wir jenseits der Hautfarbe und der Unterschiede der Völker entsprechend der Lehre des Koran jeden Einzelnen als Bruder erkennen und umarmen, als ob wir verwandt wären. So wie wir mit unseren Verwandten umgehen. Sehr viele Afroamerikaner, sie sind in den vergangenen Zeiten Ahmadis geworden, aber ihre Nachfahren haben sich wieder distanziert. Ein Grund dafür war gewesen, dass die pakistanischen Ahmadis, es ist sehr häufig als Kritik angeführt worden, sie wurden nicht in die pakistanisch geprägte Community integriert. Die Lehre des Islam besagt, also die Lehre des Islam haben sie zwar erklärt, aber sie haben es nicht geschafft, ihre eigene Praxis danach umzuformen. Das war unglücklicherweise die falsche Herangehensweise derjenigen, die in der Gemeinde waren seit längerem, dass sie dazu beigetragen haben, diese Menschen von der Jamaat wieder herauszudrängen. Zum Schluss sagt Hazur, ich möchte noch einen Abschnitt aus der Literatur, aus den Schriften des verheißenen Messias vortragen. Und vor Allah sind die Menschen nicht geliebt, die reich sind und die spendabel sind, sondern vor Allah sind diejenigen ausgezeichnet, die den Glauben vor dem Weltlichen vorziehen und sie ausschließlich für Allah sind und für ihn leben. Versucht dies umzusetzen, entsprechend seiner Worte gilt das auch. Und diejenigen, die dir Folge leisten, sie sind vor denjenigen, die nicht anerkennen, vor denen vorziehen bis zum Ende der Zeit. Gewiss ist es, dass diejenigen, die mit mir sind, Vorzüge und ausgezeichnet sein genießen werden, ein ausgezeichnet sein vor dem genießen werden, die nicht daran geglaubt haben. Aber jeder Einzelne kann so lange nicht unter den Muttabain gezählt werden, die mir Folge leisten, dass solange sie sich nicht einer Gehorsamkeit ergeben, wo sie selbstlos handeln. Das bedeutet, dass Allah, daraus erkennen wir, dass Gott für mich, schreibt der verheißene Messias, für mich eine Gemeinde vorgesehen hat, die mir Folge leistet in vollkommener Art und Weise. Dies beruhigt mich und all meine Trauer wird verwandelt in Hoffnung. Der verheißene Messias war sehr betrübt, deswegen, weil er bestrebt war, unter seiner Gemeinde solche Menschen zu sehen. Und Allah hat ihm versprochen, bis zum Ende der Tage unter seiner Gemeinde genau solche Menschen hervorzubringen. Und dank Allahs Gnade hat Allah bisher genau solche ernsthaften Gläubigen zuteil werden lassen seiner Gemeinde, aber inwieweit wir dazu gehören, müssen wir für uns prüfen. Möge Allah es uns ermöglichen, dieses Glaubensniveau zu erreichen, damit wir die Überlegenheit der Jamaat Ahmadiyya gegenüber allen anderen in unserem Leben erkennen und sehen können. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر